Michelle Hunziker und Tommaso Trussardi haben sich nach 7 Jahren Ehe getrennt. Für viele kam die Trennung plötzlich, der Trauzeuge des einstigen Traumpaares hingegen zeigt sich weniger überrascht, nach 10 gemeinsamen Jahren haben wir beschlossen, unseren Lebensplan zu ändern. Mit diesen Worten gaben Michelle Hunziker, 45, und Tommaso Trussardi, 38, am 18. Januar 2022 ihre Trennung bekannt. Von nun an wollen sie versuchen, weiterhin gemeinsam für ihre Töchter Sole, 8, und Celeste, 6, da zu sein, heißt es weiter. Zudem solle die Trennung ein privater Weg bleiben. Michelle Hunziker, ihre Trennung wird von allen Seiten kommentiert, ganz so privat ist das Liebeshaus dann allerdings doch nicht. Nur wenige Tage nach dem gemeinsamen Statement gab Tommaso Trussardi sein erstes Interview und sprach überraschend offen über die Trennung. Kurz danach meldete sich Michelles Ex-Mann Eros Ramazzotti, 58, zu Wort. Und jetzt schreibt auch noch der Trauzeuge des einstigen Traumpaares, Vittorio Feltri, 78, über die Trennung. Der italienische Journalist hat Tommaso und Michelle sogar bei einem Restaurantbesuch auf der Piazza della Scala in Mailand vorgestellt und verkuppelt. Für das italienische Magazin Novella 2000 schreibt Feltri einen Kommentar über das Liebeshaus von Michelle und Tommaso. Es ist schwieriger, eine Ehe am Leben zu erhalten, als ein Vermögen. In der Tat sind die Reichen selbst während der Pandemie sehr reich geworden, während die Armen sich innerhalb der Familie zerstritten haben und sehr arm geworden sind, beginnt der 78-Jährige seinen Text. Dann gibt es Ausnahmen, Tommaso Trussardi und Michelle Hunziker, die man nicht als mittellos bezeichnen kann, haben sich nach 10 Jahren einer scheinbar märchenhaften Ehe getrennt, weiter schreibt er, die Nachricht sorgte für Aufregung, denn das Paar passte gut zusammen und niemand konnte sich vorstellen, dass die Idylle unwiederbringlich zerbrechen würde. Er betont, dass niemand weiß, was die Gründe für die Reibereien sind, nicht einmal er, obwohl er Tommaso als eine Art Sohn betrachtet.